Wir gehen jetzt zum heiligen Antonius, 8. Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten herzens marians deine so sehr geliebten braut komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geriebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geriebten Braut. Novene zum heiligen Antonius, 8. Heiliger Antonius, deine Fürbitte verdanken, zahllose Verehrer, Erlösung aus Krankheiten, Nöten und Gefahren. Heiliger Antonius, glorreicher Heiliger Antonius, bevorzugter Gottesfreund und mildreicher Helfer in jeder Not. Wir nehmen in unseren großen und schweren Anliegen unsere Zuflucht. Bitte mit dem Heiligen Tod und dem Heiligen Dienst, dein hallose Verehrer, Erlösung aus Krankheiten und Gefahren. Erwürge auch uns von Gott Befreiung von allen Übeln des Leibes und der Seele in Bewahrung vor dem ewigen Tod. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Nuwene zum Heiligen Antonius. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöse der Welt, erbarme dich, unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich, unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich, unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Antonius von Patoa, bitte für uns. Heiliger Antonius, du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns. Heiliger Antonius, du glühender Verehrer der allerseligsten Jungfrau, bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Sohn des heiligen Franziskus, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Ruhm des seraphischen Ordens, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Liebhaber der Armut, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Lilie der Reinheit, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Vorbild des Gehorsams, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Verteidiger des Glaubens, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Lehrer der Wahrheit, bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Verkünder des göttlichen Wortes, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Eiferer für das Heil der Seelen, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Freund der Armen, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Schutz der Schwachen, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Trost der Kranken, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Helfer der Notleitenden, bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Sehnsucht nach dem Materium, bitte für uns. Heiliger Antonius, geschmückt mit den Tugenden der Bekenner, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann des Gebetes, bitte für uns. Heiliger Antonius, groß in der Erfüllung des göttlichen Willens, bitte für uns. Heiliger Antonius, du treuer Sohn der heiligen Kirche, bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Klugheit und Liebe, bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Demut, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann der Nächstenliebe, bitte für uns. Heiliger Antonius, der du den Stummen die Sprache gegeben hast. Bitte für uns. Heiliger Antonius, der du die Toten auferweckt hast. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Wiederbringer verlorener Sachen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Wundertäter. Bitte für uns. Durch die Verdienste des heiligen Antonius. Erbarme dich, unser Herr. Durch seine innige Liebe zum allerheiligsten Altarssakrament. Erbarme dich, unser Herr. Durch seine Mühen und Arbeiten. Erbarme dich, unser Herr. Durch sein Verlangen nach der Märtyrer Krone. Erbarme dich, unser Herr. Durch seine vollkommene Beobachtung der heiligen Ordensgelübde. Erbarme dich, unser Herr. Herr, dass du uns die Fürbitte und den Schutz des heiligen Antonius gewähren wolltest. Erbarme dich, unser Herr. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch die Verdienste des heiligen Antonius tiefe Demut und vollkommene Verzeihung unserer Sünden verleihen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch den Beistand des heiligen Antonius über die Feinde unseres Heiles siegen lassen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen, die dem heiligen Antonius in ihren Nöten um seine Fürbitte anrufen, helfen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Bitte für uns, o heiliger Antonius. Dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasset uns beten. Wir bitten dich, o Herr. Lasse uns durch die Verdienste und die Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereinfachten. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.